Wir hatten ja dieses Jahr zum ersten Mal das Musikgenre Metal im Programm. Eine junge Künstlerin hat uns alle so ziemlich weggehauen mit ihrer Stimme und Jennifer Haben. Und von ihr würde ich gerne einen Song bekommen, das heißt UNBROKEN. Es ist ein bisschen ROCKISH, seid ihr einverstanden mit ein bisschen ROCKISH? Ja, ein bisschen Crossover, ein bisschen 90er-Krams, aber ich hab irgendwie Bock drauf. Habt ihr auch Lust, oder? Ja! Wenn die Shades go deep in der Darkness, reach us out, reach us out. Wenn die Night comes strong in der SILENCE, it's too loud, it's too loud. Wenn die Passe all feet away, nothing left to win. Ja! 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018